Wir starten heute ins erste November-Wochenende und im Vergleich zum Freitag ist es überall deutlich milder. Zweistellige Höchstwerte und lokal kratzen wir sogar an der 20-Grad-Marke. Das haben wir Tiefdruckgebieten nördlich und auch westlich von uns zu verdanken. Die schicken uns aus Südwesten weiterhin sehr milde Luft, aber eben auch einige Ausläufer. Eine Regenfront überquert uns und die nächste, die kündigt sich dann von Westen schon wieder an. Und das bedeutet, es ist zwar mild, aber zum Start ins Wochenende sind einige Regenfälle mit dabei, die von West nach Ost über Deutschland hinwegziehen. Und so starten wir schon am Samstagvormittag mit vielen dichten Wolken. Besonders im Nordosten ist der Himmel häufig bedeckt, im Süden und Südwesten lockert es regional auf, aber da ziehen dann auch schnell Regenschauer hinterher. Ein ähnliches Bild dann am Nachmittag. Viele Wolken von Südwesten, der nächste Regen und zwischen diesen ganzen Regenwolken und Schauern gibt es eben nur kurze, freundliche Momente. Deswegen keine große Überraschung bei der Sonnenscheindauer. Die Sonne sehen wir regional überhaupt nicht und zwischen den ganzen Regenwolken, wenn es mal kurzzeitig freundlicher wird, bekommen wir immerhin zwei bis maximal drei Stunden Sonnenschein. Mehr wird es aber definitiv nicht. Dafür ist es im ganzen Land mild. Wir haben verbreitet zweistellige Höchstwerte. Am wärmsten ist es dabei entlang des Rheins und auch hier im Süden. Mit Föhnunterstützung sind da bis zu 19 Grad drin. Etwas frischer noch im Nordosten. Hier sind es maximal 11 bis 13 Grad am Nachmittag. In der Nacht auf Sonntag kommt da das nächste Regengebiet von Südwesten auf uns zu. Dementsprechend auch am zweiten Tag des Wochenendes. Keine großen Überraschungen beim Wetter, aber es wird im Südwesten jetzt etwas ungemütlicher. Da sind besonders in den Hochlagen auch Sturmböen dabei. Dazu insgesamt viele Regenwolken. Die Temperaturen ähnlich mild. Höchstwerte von 12 bis 16 Grad. Mild geht es dann auch in die neue Woche. Am Montag bleibt es auch noch stürmisch.